Mit über 20 Jahren bewährter Expertise. Zertifiziert nach ISO 9001, EAT 16949 und ISO 13485 liefern wir geschneiderte Lösungen für Branchen wie Elektronik, Automobil, Medizintechnik und Luft- und Raumfahrt. Unser Sortiment umfasst LVDs, Mikrocoaxialt, wasserdichte und umspritzte Kabel, gefertigt mit hochwertigen Steckverbindern von Molex, Tyco und weiteren namhaften Herstellern. Von Feinst-Pitch-Designs bis hin zu Mikroleitungen, bis zu 4.8 AWG, wir erfüllen auch die anspruchsvollsten Spezifikationen. Mit über 20 Jahren bewährter Expertise. Zertifiziert nach ISO 9001. EAT 16949 und ISO 13485 liefern wir geschneiderte Lösungen für Branchen wie Elektronik, Automobil, Medizintechnik und Luft- und Raumfahrt. Unser Sortiment umfasst